Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Online-Vorlesung der Kinderuni Göttingen im Sommersemester 2021. In den letzten Wochen habt ihr euch bereits mit spannenden Themen über Physik und Sport befasst und heute soll es sich um eine neuartige Frucht drehen. Bleibt gespannt! Für diesen Vortrag braucht ihr kennt es nun inzwischen schon, etwas Zeit und Ruhe. Sucht euch einen gemütlichen Platz und um den Ton gut verstehen zu können, könnt ihr gerne Kopfhörer benutzen. Falls ihr euch zwischendurch etwas aufschreiben wollt, benötigt ihr außerdem Schreibmaterial. Das könnt ihr auch gerne jetzt noch holen. Drückt dafür einfach kurz auf den Pause-Button. So, und jetzt, los geht's. Viel Spaß beim Zuhören und Lernen. Heute soll es sich um das Thema Ernährung drehen und in diesem Zusammenhang beschäftigen wir uns vor allem mit einem ganz bestimmten Lebensmittel, der Avocado. Sicherlich habt ihr bereits einmal von dieser exotischen Frucht gehört, ihr außergewöhnliches Aussehen auf Bildern bestaunt oder sie sogar selbst schon probiert. Doch was genau ist eigentlich die Avocado und was macht sie so beliebt? Wir werden diese grüne Superfrucht heute gemeinsam unter die Lupe nehmen und mit Blick auf ihre Herkunft und den Anbau ihren wahren Kern durchdringen. Bereits vor 8000 Jahren wurde die Frucht in Mexiko unter dem Namen Actual verspeist. Später leitete sich daraus der heutige Name Avocado ab. Offiziell ist Avocado eine Beere, da sie zu den Lorbeergewächsen gehört, die teilweise bis zu 20 Meter hoch werden können. Inzwischen gibt es über 400 Avocado-Sorten, wobei sich in unseren Geschäften in Deutschland vor allem zwei unterschiedliche Sorten finden. Die sogenannte Fuerte, das ist die birnenförmige Frucht mit glatter grüner Schale und cremigem Fruchtfleisch, und die sogenannte Hass, die eine eierförmige Form und eine sehr raue, dunkle Schale und nussig schmeckendes Fruchtfleisch hat. Beide Sorten sind in den Supermärkten gleichermaßen vertreten und zeichnen sich durch ihren hohen Nährstoffgehalt aus. Tatsächlich steckt in der anschaulichen grünen Frucht nicht nur ein runder Kern, sondern darüber hinaus viele Vitamine, Mineralstoffe und Ballaststoffe. Das in der Avocado enthaltene Vitamin A wirkt sich positiv auf das Hautbild aus, lässt uns weniger schnell altern und unterstützt zudem die Funktionsfähigkeit der Augen. Die Vitamine E und C sind ebenso in der Avocado enthalten und haben sich als sogenannte Radikalfänger einen Namen gemacht. Bei Menschen, die unter Stress leiden und eine ungesunde Lebensweise haben, können sich freie Radikale im Körper bilden, die die Zellen angreifen und somit den Alterungsprozess beschleunigen oder bei der Entstehung von Krankheiten wie Krebs mitwirken. Die Vitamine E und C sorgen dafür, dass diese Unruhestifter und ihre negative Wirkung auf die Gesundheit neutralisiert werden. Darüber hinaus ist auch Vitamin B in der Avocado enthalten, welches eine wichtige Rolle bei der Zellbildung und Erneuerung spielt. Zusammenfassend besitzt die Avocado somit wichtige Vitamine, die unsere Immunabwehr stärken und eine positive Wirkung auf unsere Haut, Schleimhäute und unseren Stoffwechsel haben. Neben den Vitaminen enthält die Avocado zudem Ballaststoffe, die sich positiv auf unsere Darmgesundheit und unseren Verdauungstrakt auswirken, sowie Mineralstoffe wie Kalium und Zink, welche unseren Knochenbau und andere lebensnotwendigen Funktionen des Körpers unterstützen. Wofür die Avocado jedoch insbesondere in der Fitnessküche besonders geliebt wird, ist ihr hoher Fettanteil. Fett und Fitness? Das scheint auf den ersten Blick genauso zusammenhangslos wie der damit einhergehende Spitzname der Avocado, die Butterbirne. Ist es nicht eher eine Beleidigung? Nein, ist es tatsächlich nicht. Denn obwohl die Avocado zu ca. 25% aus Fett besteht und oftmals mit Butter in Verbindung gebracht wird, wird die Avocado nicht als Dickmacher bezeichnet, sondern wird ganz im Gegenteil, vor allem in der gesunden und ernährungsbewussten Küche, sehr gerne verwendet. Doch um das nachvollziehen zu können, müssen wir einen genaueren Blick auf die Fette unserer Ernährung werfen.
Lange Zeit wurden Fette als Hauptverursacher von Übergewicht und Krankheiten hingestellt. Inzwischen zählen Fette zu den sogenannten Makronährstoffen. Das bedeutet, dass sie zu der Gruppe der Hauptenergielieferanten gehören, welche das Fundament für alle Stoffwechselprozesse in unserem Körper bilden und somit lebenswichtige Funktionen übernehmen. Fette liefern sogar den höchsten Anteil an Energie, da sie mit 9 Kilokalorien pro 1 Gramm Fett mehr als doppelt so viele Kalorien wie die anderen Makronährstoffe, wie zum Beispiel Kohlenhydrate und Eiweiße besitzen. Ihr könnt euch das einmal so vorstellen. Dieser Löffel Olivenöl besteht zu 92% aus Fett und enthält 41 Kalorien. Im Gegensatz dazu enthält dieser Löffel Magerquark nur 0,2% Fett und enthält 7,5 Kalorien. Daher werden Fette auch als kaloriendicht bezeichnet, da sie in einer kleineren Menge bereits sehr viele Kalorien enthalten. Aus diesem Grund werden die Fette oftmals gemieden, da sie viele Kalorien liefern, die in einer Diät auf den ersten Blick zunächst nicht das gewünschte Ziel des Gewichtsverlustes herbeiführen. Der hohe Anteil an Kalorien und somit Energie besitzt dennoch jede Menge wichtige Funktionen und gesundheitliche Vorteile für unseren Körper. Wir benötigen die Fette für den Aufbau unserer Zellwände. Fette liefern wichtige Fettsäuren, die unser Körper eigenständig nicht herstellen kann, und sie sorgen zudem dafür, dass unsere Körper die fettlöslichen Vitamine A, B und E aus der Nahrung aufnehmen und verarbeiten können. Darüber hinaus dient das gespeicherte Fett unter unserer Haut, also der Anteil an Fett, den der Körper nicht als Energie verbraucht, sondern als Depot anlegt, als Isolierung zum Schutz vor Kälte und beugt als Polster für unsere Organe äußere Verletzungen vor. Bedeutet das jetzt, dass wir uns also nur noch von frittierten Pommes, Chips und Nutella ernähren können? Denn schließlich sind die darin enthaltenen Fette ja gesund? Nein, denn Fett ist nicht gleich Fett. Letztlich bestehen die Fette aus unterschiedlichen Fettsäuren, die im Endeffekt den Unterschied ausmachen und die fetthaltigen Lebensmittel nach ihrer Wertigkeit für die Gesundheit einstufen. Diese unterschiedlichen Fettsäuren sind zum einen die gesättigten und die ungesättigten Fettsäuren und zum anderen die Transfettsäuren. Die Transfette sind vor allem in den leckeren Süßigkeiten und Knabbereien enthalten, die eher zu den ungesunden Lebensmitteln zählen. Sie sind daher schlecht für die Gesundheit, weil sie Entzündungen produzieren können. Die gesättigten Fettsäuren kommen vor allem in tierischen Lebensmitteln wie Butter, Sahne, Schweineschmalz, Fleisch und Wurstwaren vor. Grundsätzlich haben die gesättigten Fettsäuren einen eher schlechten Ruf, da sie den Cholesterinspiegel im Blut und somit das Risiko für Herz-Kreislauf-Erkrankungen erhöhen können. Die ungesättigten Fettsäuren hingegen spielen als gesunde Fette eine übergeordnete Rolle in unserer Ernährung und werden entsprechend ihrer Zusammensetzung nochmals in einfach und mehrfach ungesättigte Fettsäuren unterteilt. Die ungesättigten Fettsäuren unterscheiden sich von den gesättigten Fettsäuren insofern, als dass sie weniger zur Energie verbrannt, sondern zu wichtigeren Aufgaben gebraucht werden. Die einfach ungesättigten Fettsäuren sind beispielsweise in Pflanzenölen wie Oliven- oder Rapsöl enthalten und haben eine gesundheitsförderliche Wirkung, da sie den Cholesterinspiegel senken. Die mehrfach ungesättigten Fettsäuren sind beispielsweise in Leinsamen, Sonnenblumenöl, Nüssen wie der Walnuss, verschiedenen Fischsorten wie dem Seelachs und, ihr ahnt es vielleicht schon, in der Avocado enthalten. Aus den mehrfach ungesättigten Fettsäuren werden bestimmte Immunstoffe gebildet, die den Ablauf von Entzündungsreaktionen beeinflussen und somit eine entzündungshemmende Funktion haben. Fassen wir nochmal zusammen. Fette können, je nach ihren Fettsäuren, Entzündungen produzieren und hemmen oder den Cholesterinspiegel ansteigen oder sinken lassen. Klingt paradox, ist es aber nicht. Was ihr euch merken könnt, ist,
dass die Qualität der Fette und die Art der Fettsäure entscheidend für die Gesundheit ist und dass vor allem die einfach und mehrfach ungesättigten Fettsäuren in Lebensmitteln eine positive Wirkung auf euren Körper haben. Doch nun endlich zurück zur Avocado. Wie schon zu Anfang erwähnt, zeichnet sich die Avocado durch ihren hohen Gehalt an wertvollen Nährstoffen aus und darunter ist zum großen Teil auch Fett in der Avocado enthalten. Das macht sie auch so kalorienreich, da bereits 100 Gramm ihres Fruchtfleisches ca. 160 bis 220 Kalorien liefern. Damit ist sie sogar kalorienreicher als eine Schale mit 100 Gramm Milchreis und Zimt und Zucker. Dennoch zählt die Avocado zu genau den fetthaltigen Lebensmitteln, die eine gesundheitsförderliche Wirkung haben, da das Fett der Avocado zu über 70% aus ungesättigten Fettsäuren besteht und darüber hinaus sehr bekömmlich ist, da die Avocado zusätzlich Enzyme besitzt, die die Fettverdauung aktivieren. Trotz der hohen Kaloriendichte hat sich die Avocado daher in den letzten Jahren immer mehr zu einer exotischen Superfrucht entwickelt, deren Nährstoffe sich nicht nur positiv auf die Gesundheit auswirken, sondern zudem für ein langes Sättigungsgefühl sorgen. Das Fett in der Avocado ist nämlich nicht nur sehr gesund, sondern auch ein Geschmacksträger, durch den wir insgesamt intensiver schmecken und uns länger gesättigt fühlen. Am bekanntesten ist die Avocado als sogenannte Guacamole, einem Dip aus Mexiko, der gerne zu Tacos oder als Soße auf Fajitas oder Burritos gegessen wird. Inzwischen wird die Avocado auch sehr gerne roh, als Brotaufstrich, als Butterersatz, in Salaten, Gemüsepfannen, in Sushi oder sogar als Zutat auf Burgern gegessen. Kurzum, die Avocado sieht nicht nur hübsch aus und macht sich dekorativ auf Küchenpostern und Postkarten. Sie ist in den unterschiedlichsten Gerichten und Speisen vielseitig einsetzbar und beliefert unseren Körper zudem mit Energie und wichtigen Nährstoffen. Dennoch sollte die Avocado nicht als täglicher Butterersatz, sondern als besonderes Genussmittel betrachtet werden, da ihr ökologischer Fußabdruck unumstritten ist. Ihr erinnert euch vielleicht an die Vorlesung zum Thema Wasser im letzten Semester, wo der ökologische Fußabdruck erläutert wurde. Falls nicht, schaut euch das gerne nochmals in unserer Playlist an. Doch zurück zur Avocado. Aktuell werden immer mehr Fakten über den Anbau der Avocado allgemein bekannt, die die Schattenseiten der Avocado erkennen lassen. In vielen aktuellen Fachzeitschriften für Gesundheit, Ernährung, Ökologie und Landwirtschaft überschlagen sich die Schlagzeilen und die Avocado gerät immer stärker in Kritik. Auch die Universität Göttingen forscht, unter anderem im Graduiertkolleg Nachhaltige Ernährungssysteme zu diesem Thema. Dabei sind sich alle einig, die grüne Trendfrucht ist mit größter Vorsicht zu genießen und bringt ökologisch betrachtet einige Probleme mit sich. Die Beliebtheit der Avocados schlägt sich auch in den Zahlen des Avocado-Konsums, also des Verbrauchs, nieder. Allein in Deutschland hat sich die Importmenge der Avocados von 2010 bis 2018 mehr als verdreifacht. Inzwischen importieren wir rund 92.000 Tonnen, vor allem aus Ländern in Mittel- und Südamerika, wie Mexiko, Chile, Peru oder der Dominikanischen Republik. Aufgrund der steigenden Nachfrage des weltweiten Avocado-Booms wird die Frucht inzwischen sogar auch schon in Spanien, den Niederlanden, Israel und Südafrika angebaut. Problematisch wird der Avocadoanbau daher durch die Mengen, die in diesen Ländern für unseren Genuss angebaut werden. Doch warum eigentlich? Schließlich wird die Avocado auch als grünes Gold bezeichnet, das den Exportunternehmen durch die steigende Nachfrage einen hohen Umsatz einbringt. Um die Problematik nachvollziehen zu können, müssen wir uns einmal genauer anschauen, wie die Avocado überhaupt wächst und gedeiht. Die Avocado wächst nämlich an Bäumen und bis diese Früchte tragen, kann es ganze 3 bis 4 Jahre dauern. Dafür bevorzugen die Avocados nährstoffreichen Boden, viel Licht,
bis zu 2000 Sonnenstunden im Jahr und sehr viel Wasser. Eine Avocado benötigt ca. 1000 Liter Wasser pro 1 Kilogramm. Das entspricht ca. 2,5 Avocados. Das ist so viel Wasser, dass man damit etwa 7 Badewannen befüllen könnte. Im Vergleich benötigen beispielsweise 1 Kilogramm Tomaten nur rund 130 Liter und 1 Kilo Äpfel nur 70 Liter Wasser pro 1 Kilogramm. Die Avocado sollte also eigentlich in Ländern angebaut werden, in denen es sehr viel regnet. Der Avocado-Boom hat jedoch dazu geführt, dass selbst in den für die Avocado idealen Anbauländern sogenannte Avocado-Monokulturen entstehen. Das sind riesige Plantagen, in denen einzig Avocados angebaut werden und sich kilometerlang über die Landschaft erstrecken. Bei so großen Plantagen reicht auch das Regenwasser meist alleine nicht mehr aus, um die Avocados mit genügend Wasser zu versorgen. Daher müssen die Betreiber dieser Monokulturen durch künstliche Bewässerung nachhelfen, was wiederum fatale Folgen für die Länder und ihre Umwelt hat, da so für die Bevölkerung in den umliegenden Gebieten nicht mehr genug Wasser übrig ist. Zudem entstehen mehr und mehr Avocado-Monokulturen selbst in regenarmen Gebieten. In Chile hat der hektarweise Anbau von Avocados beispielsweise dazu geführt, dass ganze Flüsse ausgetrocknet sind und eine allgemeine Dürre herrscht, da das Wasser in die Hänge gepumpt wird, um die Avocadobäume zu bewässern. Der Konflikt um die Wasserrechte betrifft jedoch nicht nur die Bevölkerung und die Agrarunternehmen, sondern auch die Kleinbauern. Und es entsteht Korruption, also ein Missbrauch bei der Vergabe von Wasserrechten, wodurch die Kleinbauern verdrängt werden, da sie nicht die finanziellen Ressourcen für große Bewässerungssysteme haben. Das bedeutet, dass sie einen kleineren Bestand an beispielsweise Geldmitteln oder Personal haben, was sie letztlich im Konflikt benachteiligt. Der Wassermangel führt zudem dazu, dass sich einige Agrarunternehmen auf illegalem Weg Zugang zu Wasser verschaffen. In Pertorca, einer chilenischen Stadt, wurden bereits 65 illegale Wasserleitungen durch die staatliche Wasserbehörde reklamiert. Und auch in anderen Ländern, wie beispielsweise in Israel, verdrängt der Avocadoanbau die anderen Anbaugebiete, wie beispielsweise die der Zitrusfrüchten. Zudem werden in Israel die Avocadobäume mit aufbereitetem Abwasser gegossen, wodurch langfristig Schäden in den Böden entstehen können. Und darüber hinaus besteht auch die Sorge, dass schädliche Stoffe aus dem Abwasser in die Avocados eindringen könnten. Der steigende Avocado-Trend hat jedoch nicht nur ökologische Folgen für den Wasserverbrauch in den Anbauländern. Zusätzlich nehmen die Avocado-Monokulturen inzwischen so viel Platz ein, dass die Betriebe immer größere Anbauflächen benötigen. Die zunehmende Landwirtschaft steigert dementsprechend den Einsatz von Schädlingsbekämpfungsmitteln, die wiederum einen ökologischen Fußabdruck hinterlassen. Zudem müssen immer größere Gebiete in den Anbauländern wie Chile, Mexiko und Peru gerodet werden, um die Flächen für den Avocado-Anbau nutzen zu können. Schätzungsweise zwischen 600 und 1000 Hektar Wald wurden bisher in diesen Ländern für die Plantagen vernichtet. Das sind vergleichsweise ca. 1400 normal große Fußballfelder. Und diese Abholzung hat ihre Konsequenzen. Länder wie Mexiko verzeichnen zum Beispiel einen Verlust an Artenvielfalt, steigende Umweltverschmutzungen und Bodenerosion. Und zudem werden viele Flächen illegal abgeholzt. Insbesondere in Mexiko fällen viele kleinere Betriebe illegal Pinien, um ihre Avocado-Plantagen zu vergrößern. Das führt zudem zu Machtkämpfen und Bandenkriegen innerhalb der Länder, da viele Unternehmen ihre Finger nach dem grünen Gold ausstrecken, die Flächen jedoch nur begrenzt sind. Schließlich müssen die Avocados zu uns in die Supermärkte. Ein weiterer Faktor, der die Ökobilanz der Avocado verschlechtert. Durch die langen Transportwege wird nicht nur viel CO2 ausgestoßen.
Die Avocados reifen in der Zeit des Transportweges nach. Daher muss bei der Ernte der Avocados darauf geachtet werden, dass sie möglichst unreif von den Bäumen gepflückt werden, damit sie dann in speziellen Reifungskammern entsprechend nachreifen können. Das kurze Zeitfenster zwischen einer reifen und überreifen Avocado führt dazu, dass viele Avocados entweder direkt vor dem Kauf im Supermarkt oder später von dem Endverbraucher, also von uns, entsorgt werden müssen. Daher hat der Handel die Aufkleber eingeführt. Oftmals wird zwischen essreif und angereift unterschieden, sodass der Kunde die Reife der Avocado besser einschätzen kann. Doch wie funktioniert das Ganze? Dafür gibt es Unternehmen wie Nature's Pride in Rotterdam, die unreifes Obst und Gemüse nach ihrer Ankunft aus den Exportländern in speziellen Kammern auf den Punkt reifen. Mittels der Zufuhr von Wärme und des Gases Ethylen werden die Avocados in nur 5 Tagen reif und können mit dem Aufkleber essreif in den Supermärkten verkauft werden. Dabei ahmen die Kammern die Temperatur und die Luftfeuchtigkeit der unterschiedlichen Anbauländer exakt nach. Ein aufwendiger und teurer Prozess, da jede einzelne Avocado nach ihrer Reifezeit in der Kammer noch Tests bestehen muss, bevor sie in den Handel transportiert wird. Das sind weitere Ressourcen, die für den Genuss der Avocado verbraucht werden. Dann doch lieber bei saisonalen Früchten bleiben? Oder gibt es Avocados, die unbedenklicher zu konsumieren sind? Wie bei allen anderen Obst- und Gemüsesorten, die von anderen Ländern importiert werden, stellt sich natürlich die Frage, welchen Unterschied die Bio-Avocados machen und ob der Anbau, der Wasserverbrauch und der Transportaufwand der Avocados bei einigen Importländern weniger problematisch ist als bei anderen. Gibt es möglicherweise die Avocado, die für unseren Genuss bedenkenlos gekauft werden kann? Für einen Nachhaltigkeitsvergleich sind vor allem die Exportspitzenreiter die Dominikanische Republik, Peru sowie Spanien genauer in den Blick genommen worden, da viele Bioläden ihre Avocados vor allem aus diesen Gebieten anbieten. Der erste Schluss: Spanien ist deutlich näher an Deutschland, weswegen zumindest der Transport umweltschonender sein sollte. Bioläden bieten ebenfalls Avocados aus Spanien an und Bio-Fachzeitschriften werben damit, dass die Avocados aus Spanien per LKW geliefert werden und der Ausstoß an CO2 somit hochgerechnet nicht besonders hoch ist. Eine Nachhaltigkeitsanalyse der 3 Anbaugebiete in Bezug auf den Transport und die Rodungen der Plantagen zeigt, dass Spanien durch den kurzen Weg in der Tat den niedrigsten CO2-Fußabdruck von 0,4 besitzt, während Peru bei ca. 2,0 liegt und somit deutlich schlechter abschneidet. Das liegt auch daran, dass in den Gebieten viele Rodungen stattfinden. Die Dominikanische Republik schneidet trotz des 3-wöchigen Transports per Kühlschiff mit einem Wert von 0,47 fast genauso gut ab wie Spanien, dafür die Avocado-Plantagen in den hügeligen Gebieten viel ursprünglicher Wald erhalten wird. In der Dominikanischen Republik gibt es kaum großflächige Monokulturen wie in Peru, Chile oder Mexiko. Die Avocado-Plantagen werden so gut wie möglich in die Natur integriert, weswegen jedoch die Ernte der Früchte teurer und aufwendiger wird. In Bezug auf den Wasserverbrauch schneidet Spanien mit einem Wert von 5,8 am schlechtesten ab. Da hier die Wasserknappheit am größten ist und die Avocado-Plantagen auf künstliche Bewässerung angewiesen sind. In Peru müssen die Plantagen ebenfalls bewässert werden. Das Wasser kommt jedoch aus den Bergen und wird in Form von Tröpfchenbewässerung den Plantagen zugeführt. Daher liegt der Wert bei 1,0. Die meisten Avocado-Plantagen der Dominikanischen Republik hingegen kommen durch die hohe Anzahl von ca. 10 Regentagen im Monat ganz ohne künstliche Bewässerung aus. Daher besitzt die Dominikanische Republik den niedrigsten Wasserfußabdruck
von 0,04 und ist somit deutlich umweltschonender als Peru und Spanien. Mit Blick auf die Nachhaltigkeitsanalyse der untersuchten Anbaugebiete zeigt sich, dass die Avocado, die in der Dominikanischen Republik angebaut wird, den geringsten ökologischen Fußabdruck mit einem Wert von 0,25 hinterlässt und daher von allen am umweltschonendsten ist. Dennoch gibt es keine Avocado, die bedenkenlos gekauft werden kann, da ihr enormer Wasserverbrauch sowie die langen Transportwege und aufwendigen Einlagerungs- und Reifungsprozesse viele Ressourcen verbrauchen und daher schädigend für die Umwelt sind. Doch was heißt das jetzt für euch? Die ökologisch absolut unbedenkliche Avocado gibt es nicht. Obwohl die Avocado wertvolle Inhaltsstoffe enthält und durch ihre Vitamine und Fette eine gesundheitsfördernde Wirkung besitzt, sollte sie, genau wie jede andere exotische Frucht, nicht als tägliches Genussmittel, sondern als besondere Superfrucht behandelt werden, die am besten in Bioläden von Exportländern wie der Dominikanischen Republik oder von Kleinbauern gekauft und bewusst konsumiert werden sollte. Zudem könnt ihr selbst aktiv werden und für den nachhaltigen Avocado-Konsum eure eigene Avocado-Pflanze ziehen. Dafür muss der Kern der Avocado der Frucht entnommen und der Länge nach eingeritzt werden. Anschließend müssen 3 bis 5 Zahnstocher in den Kern gesteckt und so mit der Spitze des Kerns nach oben in ein Wasserglas gehängt werden. Das Glas sollte an einem warmen, hellen Standort stehen und das Wasser muss regelmäßig gewechselt werden. Und dann heißt es warten. Nach etwa 6 Wochen sollte ein Keim aus dem Kern wachsen. Es kann jedoch Monate dauern, bis die Wurzeln lang und kräftig genug sind, um sie aus dem Wasserglas in Erde einpflanzen zu können. Mal schauen, ob es euch gelingt, eure eigene Avocado anzubauen. Ein spannendes Experiment, coole Deko für euer Zimmer und ihr werdet keine Avocado mehr wertschätzen als die eigene, mühselig herangezüchtete. Probiert es doch mal aus. Und damit wären wir am Ende meiner Vorlesung angekommen. Ich hoffe, dass es euch genauso viel Spaß gemacht hat wie mir und ihr einiges über die Avocado, ihre Vorzüge, über die gesunde Ernährung, aber auch ihre Schattenseiten in Bezug auf ihre Ökobilanz gelernt habt. Zum Abschluss gibt es noch ein kleines Gewinnspiel, bei dem ihr tolle Preise gewinnen könnt. Um daran teilzunehmen, müsst ihr nur das folgende Rätsel lösen. Ihr erinnert euch bestimmt an die Folie, in der ich euch mit 7 kleinen Badewannen veranschaulicht habe, wie viel Liter Wasser für 1 Kilo Avocado benötigt wird. Dazu habe ich euch auch vorhin erzählt, wie viele Tonnen Avocados derzeit aus den Exportländern nach Deutschland importiert werden. Schafft ihr es auszurechnen, wie viel Wasser für diese Menge an Avocados aufgebracht werden musste? Postet eure Antworten auf der Facebook-Seite der Kinderuni Göttingen oder schickt uns eure Antworten per E-Mail an kick@kinder.uni-göttingen.de, um an dem Gewinnspiel teilzunehmen. Dazu habt ihr bis zum 6.8.2021 Zeit. Wir freuen uns auf eure Antworten und vielleicht habt ihr ja zusätzlich Lust, eigene Avocado-Pflanzen anzubauen. Auch dazu schickt uns gerne Bilder von euren Avocado-Bäumchen zu. Das war's schon wieder, leider, mit dieser Vorlesung. Ich hoffe, ihr hattet genauso viel Spaß wie ich und ihr habt einiges gelernt. Macht's gut und bis zum nächsten Mal in der Göttinger Kinderuni.